München gezogen, den einzigen Fürst der deutschen Dichtkunst, Frank Klöckchen, Herrschaft. Bitte schön. Schönen guten Abend. Ich habe ein Gedicht über die Schönheit geschrieben, mit der manche Frauen essen. Diese wohlfeil komponierten Bewegungsabläufe und die so geschmeidigen Rhythmen des Kauens kennen Sie wahrscheinlich. Muss jetzt nicht um Wahrheit gehen, ein bisschen Stimmung im Publikum kennen Sie wahrscheinlich. Ich habe das zusammengefügt zu einer Symphonie des Kauens mit dem Titel Mein erstes Mal mit Carmen. Ich schneid aus halbwegs gelungenen Kalbsteaks ihr eine mundgerechte Portion, führ mit der Gabel sie ihr zum Schnabel und schreite lustvoll zur Degustation, denn allein beim Kauen ihr zuzuschauen ist der Profanverköstigung hier wert, denn höchst apart ist ihre Art, mit der sie Speise und Getränk verzehrt. Bom, bom, oh Carmen, Erbarmen, mein Kopf kommt erst klar, wenn ihr zärtlich beknabbernd ein Rippchen beäst. Dann serviettenbetätschelnd, das Mündlein verhätschelnd, gar feinspaltig schürzend die Lippchen entblößt. Oh, was mehr kann ein ruchloser Gaffer verlangen, als Zeuge zu sein bei dem Straffen der Wangen, deren Spannung sich andient als Hort süßer Grübchen, die Kurzzeit gesättigt von Nahrungszuschübchen mein Langzeitgedächtnis genussvoll verzücken. Wohl wissend, Frau Carmen, die kann was verdrücken. Und zeigt sich auch ihr Biss bald nur in sichtgedämpfter Sinnlichkeit an ihren Lippen zu nippen, bis dass man sich satt spielt, lässt lebhaft erahnen, was sich hinter Lips abspielt. Und ich erschließ mir ihr Wirken im Mundinnenraum wie einen scheu an die Wirklichkeit klopfenden Traum. Und ungeahnt greift mich ein wohliges Wühlen, im selbigen Tun mich ihr nahe zu fühlen. Meine Rolle des Schauenden ist zwar zum Zerwürfnis mal selbst so zu kauen, ein nicht drängendes Bedürfnis. Und mundwärts fährt meine Gabel ein Rindsrest ihre Kron und reizt als Gaumgabe zur Muskelkontraktion. Da erschreck ich, yeah, Kerl, ist das alles zäh. Dieser Klumpen Fleisch, den ich in meinen Gaumen dreh und ich kaue und ich malme, doch ich krieg den Lurch nicht durch. In den Speisebrei, ich den Speichel spei, selbst in roher Kraft bring ich den Rochen nicht entzwei, aber alle Zwischenräume meiner Zähne sind gefüllt. Und Frau Carmen schauet irritiert, meiner Aufstoß Spasmen irritiert, denn ein Brechreiz spreizt sich aus in mir und die Tränchen stehen mir schon bis hier, weil sie alles wert und dagegen sperrt, dass man seine Fleischeslast in einen Hubs verzerrt und ich beiß auch nicht mehr drauf, nee, ich geb jetzt auf. Und ich spuck diesen körperwarmen Kloß in die Serviette, besser so als ein überhitzter Gang auf die Toilette. Und fast scheint's, als wenn ich damit die Situation rette. Doch das Pech in Verkettung aller Umstände obsiegt und allem Glück abholt, sowie der Eil gezollt, sich das auf den Tisch gelegte Tuch sogleich entrollt. Und der Krötenfötus bös entblößt im Fokus liegt. Mit Schaudern wird nun angeschaut, was von mir wie vorverdaut, Maul voran hervorgekotet, faserig in sich selbst verknotet, wie ein
plumper Schleimkokon. Das Heim des Popel Papillon, ein garstiger Egel, der verreckt, dargeboten als Konfekt. Oh, da spür ich, wie's in Carmen wütet. Den Mund, der solches ausgebrütet, den möchte sie nicht küssen müssen. Auch nicht in ihrer Nähe wissen. Und ungeleckt empfehle ich mich und stehle mich fort, senk elendig mein schauend, kauend, trauernd Haupt. Dass ich doch kurz im Glück geglaubt und lass als Amüs Busch zurück. Ein niemals Schluck gewordenes Stück. Das mahnt in seiner Fleischlichkeit, wie sehr ihr unvergleichlich seid. Und dies euch, O Carmen, nachzuahmen, nicht nur an, auch abzuschauen, sollten sich die Lebenslahmen meiner Prägung nicht getrauen. Scheint auch das Kauen schöner Frauen äußerlich wie Party pur, folgt's innerlich nach Party-Tour. Und nur, wer dieser Note für Note entspricht, der speist wie Frau Carmen beim jüngsten Gericht. Herzlichen Dank.